Liebe Mama, du bist die beste Mutter der Welt. Du bist jeden Morgen aufgestanden, um mich für die Schule zu wecken. Ich wünschte nur, du hättest mich auch zum Fajr-Gebet geweckt. Du hattest immer so viel Geduld mit mir und hast extra Listen für meine Englisch-Vokabeln gemacht. Vielleicht hätten wir auf die gleiche Art auch zusammen Koran suchen lernen können? Zu meinem Geburtstag hast du immer eine riesige Feier geschmissen. Es gab Torte und so viele Geschenke. Nur Hid war bei uns immer ganz leise. Du hast dir so viel Mühe mit meinen Hobbys gegeben, mich jede Woche zum Schwimmen und Touren gefahren. Ich glaube, wir waren nur einmal zusammen in der Moschee. Du hast immer darauf geachtet, dass meine Kleidung hübsch und sauber war. Dafür habe ich so viele Komplimente bekommen. Nur als ich mit Kopftuch zur Schule gehen wollte, da hast du gesagt, besser nicht. Du bist auch die beste Köchin der Welt. Dein Essen schmeckt immer so gut und ist richtig gesund. Aber als ich fasten wollte, da meintest du, ich sei noch zu klein und schon gar nicht an Schultagen. Ich kann so viele schöne Kinderlieder auswendig. Nur das Lied, das für unseren Propheten, sallallahu alaihi wasallam, gesungen wurde, habe ich letztens zum ersten Mal gehört. Unsere Urlaube waren so toll. Wir waren in schönen Hotels und an weißen Stränden. Ich wäre gerne auch mal mit dir zur Umrah gefahren. Ich weiß alles über Ritter und Prinzessinnen. Darüber hast du mir so viel und so spannend erzählt. Vom goldenen Zeitalter des Islam habe ich letztens aber zum ersten Mal gehört. Ich liebe dich, Mama. Du bist einfach die Beste. Nur manchmal wünschte ich mir, so gut wie auf dieses Leben, hättest du mich auch auf das nächste vorbereitet. Ich liebe dich, Mama. Ich liebe dich, Mama.